Willkommen zu Hause, Jack. Dem Herrn sei Dank, dass er dich zurückgebracht hat. Sechs Jahre ohne ein Wort, das ist eine lange Zeit. Sie kannte sein Gesicht. Geh schon und sag deinem Vater guten Tag. Seine Haut. Seine Stimme. Das räum ich doch dir. Ihr Fuß war früher zwei Nummern größer. Du bist jedenfalls nicht mein Mann. Ganz gleichgültig, für wen du mich hältst. Sag nur, ob du mich liebst. Hör auf damit, du machst mich wahnsinnig. Wer bist du? Sag mir, wer du bist. Oder ich brenne die Bude bis auf den Grund nieder. Mach mal weg raus. Verschwindet! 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 Von Anfang an hast du genau Bescheid gewusst. Warum hast du ihn in dein Haus, in dein Bett gelassen? John Robert Summerspeed? Wir haben hier ein Haftbefehl gegen sie. Wegen Mordes von Mr. Charles Conklin. Wenn du ihnen sagst, wer du bist, dann werden sie dich laufen lassen. Sie retten sich damit das Leben, Sir. Aber ohne meinen Namen fürchte ich. Na, habe ich auch kein Leben. Du bist nicht Jack Summerspeed, also warum behauptest du immer noch, dass du es wärst? Woher weißt du, dass ich es nicht doch bin? Ich weiß es, weil ich... Woher weißt du es? Ich weiß es, weil ich ihn niemals so geliebt habe, wie ich dich liebe. Richard Gere, Jodie Foster, Summerspeed.